Und das sagte, die sind ihren Urlaub gefahren, auch ob der gewusst hat, dass ich nach Berlin, das haben die nie gewusst, wo wir hinfahren. Und da kam bei den anderen dreien, und da kam das Telegramm wieder rauf. Früh um 9 Uhr haben die uns dann wieder rausgelassen. Erst. Da war so ein großer Raum gewesen. Da stand auf dem Tisch Malzkaffee, trockenes Brot, Schwarzbrot und so Würfel Sahne, so eine Makrine. Wir hatten aber zu essen mit, aber die anderen, dort konnten die sich 3 Tage festhalten, ohne eine Verurteilung war nicht. Das war nicht einfach gewesen. Und dann sollten wir gleich wieder nach Chemnitz zurückfahren. Und wir sind aber weiter. Wir sind mit der S-Bahn nach Berlin gefahren. Nee, das war bei uns ganz schlimm nach Berlin. Da hast du